Moin Leute und ganz herzlich willkommen mal wieder zu einem neuen Video. Wir schauen uns an von Mert Gewitter, produziert natürlich wieder von Muko, wie auch sonst. Und ja, ich bin einfach mal gespannt, was er rausgehauen hat. Ich schaue direkt mal rein. Wir labern gar nicht so lange hier rum. Let's go, Freunde. Hören wir mal rein. Und ich erwähne wie immer, Kunde ist König 2, das Cover. Für mich bis jetzt eins der geilsten Cover überhaupt. Einfach weil das so stylisch aussieht. Und weil es einfach geil ist, neben einem Dönerspieß sein Dings zu machen, in einem Dönerladen. Das sieht einfach fresh aus. Mula Brothers. Ein guter Anfang. Check den 1,5 Mio Deal auf Insta und auf Twitter. Mir solltest. Okay, er hat türkische Untertitel. Muss ich mal kurz drauf klarkommen hier. Ich versuche die dann zu ignorieren, weil die bringen mir natürlich eh nichts. Und höre jetzt mal mehr auf den Text an. Let's go. Check den 1,5 Mio Deal auf Insta und auf Twitter. Mir sollte es gut gehen, doch ich fühle mich nicht sicher. Leute machen Fitner, ich seh dunkle Gesichter. Du musst in den sauren Apfel beißen, Leben schmeckt so bitter. In meinem Kopf ist ein Gewitter. Hol mich raus, Baba, ich weiß, du musst auch ackern und du baust ein Haus. Baba, mir ist kalt und ich... Boah, geiler Flow, geile Stimmlage auch. Gefällt mir gut. Wirklich guter Einstieg hier. Sauren Apfel beißen, Leben schmeckt so bitter. In meinem Kopf ist ein Gewitter. Hol mich raus, Baba, ich weiß, du musst auch ackern und du baust ein Haus. Baba, mir ist kalt und ich zitter. Du bist weg, Mama. Wir brauchen Geld, Mama, deshalb mach ich Rap, Mama. Ich werde immer seltsamer. Schlafe in Hotels, aber keiner macht mein Bett, Mama. Keiner, der mich weckt, Mama. Boah. Geile Zeilen auch. Gefällt mir, fühle ich. Richtig schöne Zeilen. Der Beat hat so lange gerade pausiert hier, da war ich erstmal ein bisschen verwirrt. Ich dachte, es kommt so eine kurze Pause, dann kommt direkt wieder die Kick rein. War aber nicht so, der Beat changed hier auf jeden Fall sehr nice. Das war jetzt gerade mega cringe. Egal, gefällt mir gut auf jeden Fall. Schönes Feeling, schöne Atmosphäre, geiler Rap bis jetzt. Keiner macht mein Bett, Mama, keiner, der mich weckt, Mama. Schreib mir keinen Text, Mama. Du suchst mich, doch ich hab mich versteckt, Mama. Mein Leben läuft doch eigentlich perfekt, Mama. Keine Schulden und mein Konto ist gedeckt, Mama. Ich habe goldenes Besteck, Mama. Esse draußen, sag mir, warum es nicht schmeckt, Mama. Sag mir, ist das echt? Hab ich Glück oder Pech, Mama? Also mir gefällt der Flow, mir gefällt auch die Art von der Lyrik her, erinnert mich halt ein bisschen an Katalea. Tu es mir nicht so gut, Katalea. Aus Wut, Katalea. Ich hab Geld, Mama. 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 Aber ist trotzdem ganz geil. Feier ich. Warum es nicht schmeckt, Mama? Sag mir, ist das echt? Hab ich Glück oder Pech, Mama? Es gibt keinen, der dich anruft, du hast recht, Mama. Doch sei dir sicher, tut dir einer schlecht, Mama. Bin ich der dich rächt und ich stech, Mama. Içim der Dert annehmen. Ist nicht von dieser Welt annehmen. Wer hilft dir auf, wenn du fällst annehmen? Und das Atmen fällt Papa heute schwer annehmen. Ich hab ein Loch in meinem Herz annehmen. Du fehlst. Geil. Der Beat, auch wie die Pausen gesetzt sind und so, sehr geil gemacht. Video gefällt mir auch gut. Generell seine Stimmlage und seine Attitude, die er hier ranbringt, ist sehr nice auf jeden Fall. Er hat echt eine druckvolle, angenehme Stimme auch. Klingt einfach fett. Ich hab ein Loch in meinem Herz annehmen. Du fehlst ihm, ihr habt euch geschieden annehmen. Du bist weg, doch die Bilder sind geblieben annehmen. Schmerz in der Brust, die Familie geht kaputt annehmen. Es liegt alles in Asche und Schutt annehmen. Ich weiß, du hast nicht daran Schuld annehmen. Ich werd dir die Last von deinen Schultern nehmen. Wir werden die Welt hier bald bunter sehen. Dein Sohn hat sein eigenes Unternehmen. Ich hab es gesagt. Geile Reimkette auch. Gefällt mir gut. Schuld annehmen. Jetzt habe ich den anderen Reim vergessen. Eigenes Unternehmen. Nice. Gut geflowt. Gefällt mir. Eigenes Unternehmen. Ich hab es akzeptiert, ihr seid nicht mehr zu zweit. Wunden sind verheilt, doch ne Brandnarbe bleibt. Meine Kindheit eine die ist hart, die Zeile. Die ist hart, die hittet hart. Wunden sind verheilt, doch ne Brandnarbe bleibt. Meine Kindheit eine unfassbare Zeit. Die Zeiten sind vorbei, doch der Nachname bleibt Ekşi. Guter Real Talk. Schöner Track. Gefällt mir gut. Nice.
Sehr nice. Geile Atmosphäre auf jeden Fall, die rüberkommt. Auch schöner, düsterer Beat, so passt zum Track, gefällt mir wirklich gut. Hätte gern noch ein Part mehr gehabt, sage ich euch ganz ehrlich. Fast ein bisschen zu kurz, meiner Meinung nach, aber gut, ist halt heutzutage auch relativ üblich so, aber ich mag halt längere Tracks ein bisschen mehr meistens. Hätte gerne noch ein Part gehabt, aber auch so cooler Track auf jeden Fall. Geile Atmosphäre, gute Stimmlage, gute Flow, schöner Real Talk. Geiles Teil. Video passt auch, alles nice. Support da lassen, Leute, ganz wichtig. Link zum Original, wie immer natürlich ganz oben in der Videobeschreibung. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen, entspannten Tag. Bis dahin, macht's gut, haut rein, bleibt vor allem gesund und ciao.